Jake Morrison hat im angenommen, dass der Betritt zur Galaktischen Akademie für strategische Excellence entweder die best Entscheidungen le banc oder die absolu schlimmst war. Nach drei Monaten Unterricht tendiert er stark zu letzterem. Die Akademie schwebt je la scène in der Santorin-Nebel, en massive Kristallstruktur, die ossa, à l'atgement en Universitätscampus mienem certeren kronlechter je krust. Drinnen sumten die Korridor von der nerveusen Energie ausrirdische Kadetan, die sich auf ihr abschließend strategisch Bewertung vorbereiten. Jek fragt sich jedoch mesten, obedai naraften protinsilinde der Cafeteria nach Papschmecken sollten, oder obedas nur ein glückliches falloir. Achtung, Kadetan, donnert commandant Vortak, aller die Prüfenschall betra. Der Ketari commandant war fast zweieinhalb Meter groß, at wie arm, die er opsachlich für dramatisch Gesten benutzt, und ein ego, das einigen Gravitationsfeld erfordert. 5 Armesenrot Exoskelett glanzt teinté der grellen Beleuchtung der Akademie, und 10 Facetten no Jean Musterten den Rom mider Altung von dem, der Strategie ser ernst nam. Jek lumelt in senem stul und winkt Alberzig. Gutan Morgan, commandant. Schön Wetter haben wir hier im Weltraum Vakuum. Vortak mandibeln klickten in etwa, das Missbilligung Joesen Saint-Mocht. Mensch Morrison, ich vertro darauf, dass sie sich messen auf die otige Prüfen vorbereitet haben. Absolu, widert Jek und so geinzerknut Stück Papier vor, das mi kritzeleien von Strichmanschen bedeckt war, die gegen Robote kampten. Ich hab die ganz nicht studiert. Nun, technisch je sie en binich auf menan notizen en geschlafen, aber ich dank, das zalt al immersiv lernen. Neben jachem richtet Prinz Kelex vom Zepharianischen Reich senan zeremonielon Kampfscharp und warf Jek enan Blick Rainer verachtung zu. Kelex war die Arvon Alien, die wahrscheinlich sen Sigesreden vor dem Spiegelupt, komplett mit dramatischen Posen und Defekten. Sen Silber no schimmert in etwa, das Jek entweder für natürlich bioluminescent oder wirklich Terfeuchtigkeitskremielt. Die Lassige Altung des Manchans et Genubes strategische Excellence ist Geno der Grain, warum sen Spesidies Prüfen Sibsen mal in Folge nicht bestanden hat, erklärt Kelex, sen Stim Trug die Arvon pompese Autorita, die mi enem Königlichen Titel und absolu kenem Sinn für Ironie Energigne. Auf Jack André Seit nicht Lieutenant Grex vom Axiom Kollektiv Justement. Grex aus, à l'atgement beschlossen, en person aus Geometrie der Büchern und Militarvorschriften zu machen. Jeder Winkelsen kristallinen Körper war perfekt Prasis, und macht notizen mider mechanischen Effizienz von Gemandem, der wahrscheinlich sen Sockenschüblad nach taktischem Nutzen alphabetisiert. Die statistische Analyse de daraufhin, das die taktisch Methodik des Manchans die ausgeklügelte Komplexita vermissen last, die für Fortgeschrittenes strategisch danken erforderlich ist, sagt Grex und konsultiert en holographisch Ansege, die Jack akademisch lestum in Sibsen verschiedenen Diagrammen sekt. Die Erfolgswahrscheinlichkeit li BI 1 far 0,003 pros. Jek nicht nach danklich. Si agent also, et j'y ben chance? Die Nexus Cris Simulation voilà que TD à jouer. Commandant Vortak oben sene viand, und die Prüfenschall verstumt. Die andran kadetan betan sich mider intensita von studentan vor, die letzten sek monat d'ami verbrach treten, jedes strategisch Prinzip von son des subis klaxon dem zerstere aus wendig zu lernen. Jek versus der Weieros zu finden, ob stul sich drehen kont. Die otige Prüfen dir wurdike bestimen, al strategisch offizier in der galaktischen Verteidigungsinitiative zu dienen, verkundet Vortak, sen Stim Trug das gewicht kosmische Wichtigkeit. Si werden der komplexesten Militarsimulation Genuberstein, die gemal entwickelt wird, welch Sibsen Sternensystem, dreienvierzig Flotten Klassifikationen und strategisch Variablen benalte, die größten militarischen Köpfe der Galaxie herausgefordert haben. Jacob Diand. Kurzfrage, Besnack. Disti, die folgt, war Jahr, die normalerweise entweder gelachtet oder rituel in Richtung enkindigt. In diesem Fall tendiert sie definitiv zu letzterem. Die Prüfung beginnt in 5 Minuten, für Vortak vor und ignoriert Jack Frage demonstrative. Früher menschlich Kandidaten haben 10 Simulation versuscht, indem si primitive Taktiken verwendeten. All sind katastrophal gescheiter. Ich vertro darauf, Cadet Morrison, dass sie nicht miene anlichen Demonstration strategische insulangliche entoschen werden. Jek grinst und gab en domenoch. Ken Sorge, commandant. Ich hab das Gefühl,
das wird wirklich intéressant. Die holographische Simulation matérialisiert sich in der Mitte der Prüfungsschale, allgemein beschlossen, en Galaxie in eine Schneekugel zuboan. 17 Sternensystem retiertant l'ensemble in der Luft, jedes finkelt mider arvon de Teilrechtum, der daro fin de tête, das Budget der Academy entweder unanlich oder ernsthaft falsch verwaltewar. Commandant Vortag gesticuliert mi allen wie armen gleichzeitig, was sowohl beindruckant allo schlecht tubelke ergent en usé en war. 7 heures, die Nexus Crise Simulation. Jeder von ihnen wird en fraction in diesem komplexen mehrdimensionalen strategischen Scénario befeligeant. Simulant flottant bewegengeant, ressourçant uesin, diplomatisch Beziehungen und temporal logistique über al 17 System in weg verwalten, waren sie auf zufällig Krisenerenis reagirant, die gesand politisch Landschaft ne gestalten könnten. Start auf die holographisch Anseg und ob l'ensam die Hand. Entschuldigung, haben sie gerad temporal logistique Josa. In der TAT, widert Vortag mider arvon stolz, der normalerweise eltern vorbehalten war, die über die ersten Schritt ihrer Kindersprachen. Dissimulation benaltes et Dilatationseffekt, Causalitätsschleifen und strategisch entschädingen, die buchstablisch tel der Zetinine schreiben können. Nur die ausgeklügelsten militarischen Köpfe können mis solche Komplexität angehen. Überall im Raum oltan ausrirdisch kadetan bereforge schrittene taktisch Computer ervor, die Ocean, al könnten sie en kleinen plantan betreben. Prinz Kelex aktiviert en holographischen Gefechtsplané, der enchaînant 17 verschieden wahrscheinlichkeits Matrizen gleichzeitig anzegt. Lieutenant Grex setzt en kristallin Schnittstellen, die sofort begann, ressourcen optimieren Algorithmen mit dem Enthusiasmus en besoin des Mathematischen effrays überrechnen. Jeg blickt auf sen zerknülten Notizen, dan zurück zur Simulation, dan wieder auf sen Notizen. Also, nur klar zu sein, wir sollen 17 Sternensystem, meurer zetinien und etwanen diplomatisch quand enverschrankung verwalten, und wir haben willange dafür Zeit? Viestanden, verkundet Vortag fröhlich. Früher menschlich versus haben typischerweise UNM Volstandigens Usamembruch der Zivilisation innerhalb der ersten 30 Minuten geführt. Der Record für katastrophal Versagen Jorenem Manchon Amen Johnson, der Irgendui geschafft hat, drei separat galaktisch Kriege über Sachen und versentlich in zet Paradoxons erfinden, das Senan et Genancier löscht. Beindruckant, sagt Jack, und meint ehrlich. Ich wüsste nicht, dass man Senan et Genancier löschen kann. Das erfordert echt können. Chaque Spielen, Calvin Ball Spielen joueur de handball. Dissimulation begann mienem Geroch wie kosmisch Windspiel, die enans retten. Sofort stursten sich die andran kadetan mider intensita von chirurgent, die en opération waren en erbebens durchführen, in ihr strategisch planen. Prinz Kelex begann midem beau descent, was ersen gotlich spiral des invermedlichen siège nant, die enchaînant das bewegen von flottant in mustern benaltet, die verdachtig danach Ocean, alwur de versuchen, Senan et Genan amen über die Galaxies uschreiben. Lieutenant Grex begann dami, die Genan en ressourcenant forderin fur en optimale expansion über al 17 System in wegs überrechnen, wobe erdreien 70 verschieden Variablen berücksichtigt, en schließlich stellare in Muster und der Wandergeoneten von Weltraumwallen. Saint Kristalline Körpe sumt midem Geroch ernster Berechnung. Jeg derweis stochert in sene holographischen Schnittstellerum, alwer sie in besonde hartnäckige Verkaufsautomat. Okay, das sind also Menschif, murmelte und Sazu, oui en klein flot blo et pinkt in der na descend erchien, was ossa, à la tein sonnen system en schlechten Tag. Und das sind die besan, nämlichen. Oder vielecht die Gutan, schwer zu sagen, wen an nur pinkt sind. Die Kai der Simulation begann mider arvon ruige, ils berete Steam zu sprechen, die normalerweise entweder erlöschtun oder totalem System versagen vorosging. Willkommen, commandantant. Enfanglich Krisenereni, en abtrünnig künstlich intelligent ad die Kontrolle über die Centauri Andelsrouten übernommen. Die diplomatischen Beziehungen zur Vegan Konföderation haben sich aufgrund en Missverstand nis bezüglich der Tributzahlungen verschlechtert. Und die Temporalforschungsstation im Epsilon-Sektor melde Chronometer funktionen, die Erenis von gestern möglicherweise betroffen haben oder auch nicht. Prinz Kelex begann sofort, sen gotlich Spiral en Zupassen, das, was mehrdimensional politisch Implication en Ant, zu berücksichtigen. Lieutenant Grex begann, alle von grain auf ne überrechnen, das en Modell temporal Variablen,
die Ressourcenallocation in der Vergangenheit beeinflussten, nicht berücksichtigt. J'ai kratzt sich am Kopf und start auf die Ansage. Nach einem moment macht klick. Sagt les. Wisst ihr, woran mich das erinnert, land sich in seinem Stil zurück und grinst. Die anderen Kadeten waren so auf ihr komplexen strategischen Berechnungen fokussiert, das keine von ihnen bemerkt, dass der Mensch gerade etwa hat, dass man wollen à l'idée bezeichnen könnte, oder wenige wollen al den Beginn entschönen Desaster. Dame, verkundet jex uniment bestimtem. Im Grind ist en ur wirklich kompliziert Dame. Prinz Kelex jeltine in sene Construction der Gottlichen Spirale des Invermelichen Siège und Warf Jekenen Blixu, der en Klen son adjefriran lassen. Dame. Wagen sie, dies militarisch Simulation mi enem primitivan kinder spiels uverglechan? Nun, nicht regular Dame, sagt Jek und stochert midem belofijan intéressé vengement dem, der in Kreuzwortratzel le zen will, in sene schnitztellerum. Oui Dame, wenn man sibzen breteat, ze 13 und je m'en standig d'Aerogen an der Nwürd, waran man nicht un sa, aber im Grand Ge im Enog darum, figurant zu Bewegen und Territorium en Zunemen. Lieutenant Grex et cristalline Kopf schwankt mi mechanische Präzision zu Jek. Die strategische Komplexität diese Simulation infast canton waechinlich Case Matrizen und mehrdimensional Ressourcen optimieren. Ir reduzieren auf enfach Brettspiel Mechanismen demonstrieren in fundamental Missverstand nieder Forgeschritt nan taktischen Theorie. Vielecht, zugt Jek miden Axeln, dan macht ersenan ersten Zug. Anstatt sen flottant sorgfältig nach ene grossen strategischen Vision zu positionieren, bewegt enfach drei Schiff in Richtung den nächsten unbesetzten System. Oder Vielecht überdanken eal. Commandant Vortak, der von sene eretan Plattform aus Beobacteat, beut sich interessier vor. Das wird entweder spektakular oder katastrophal werden, und angesichts der menschlichen Erfolgsbilanz wahrscheinlich bed. Die Simulation reagiert auf Jack Zugmi fröhliche Effizienz. Die menschliche Fraktion hat das Toseti-System besetzt, ressourçant gewonnen, moderat Mineralvorkommen und en kleine Raumstation, die enchaînant in légitime Geschäft mit dem Verkauf von etwanem authentisch galaktisch Souvenir betrebt. Waran Prinz Kelex sen göttlich Spiral wetter en past, UM17 verschieden politisch implikationnant jedes potentiellen zu berücksichtigen, und Lieutenant Grex sen Ressourcen optimieren Algorithmen zum 14. Mal ne berechnet, macht Jekenen wetteren Zug. Diesmal schickt in Schiff in Richtung des 100, was wie in stark verteidigt System ossa, das von Prinz Kelex kontrolliert wird. Mensch Morrison, sagt Kelex midem je du digent ton vengement dem, der enem besoin des lansamen kin die grind le genre physique klar, si aben gerad ein Schiff gegen men befestigt Position im Rigel System geschickt. Dies Schiff wird erster und sie werden nicht gewinnen. Wahrscheinlich, stimmt Jek fröhlich zu, aber sie müssen Schiff schicken, es ersteren, oder? Natürlich, aber der taktisch Vorteil bleibt vollständig bei Kelex stoppt mitten im Satz, Jek gleichzeitig sen Flot in Richtung en völlig anderen System bewegt, das Kelex gerad geschwascht hat, dem Aircraft inverlegt, die Bedrohung durch das Inseln Schiff zu bewältigen. Sagt Jek, CN66 das. Die Simulation verkundet die Ergebnis mit dem Enthusiasmus en Sportkommentator, der in besoin de unerwartet Spiel kommentiert. Die menschliche Fraktion hat erfolgreich das Vega-System besetzt, waran die Zefrianischen Streitkraft en Verteidigungsoperationen beteli waren. Das Zefrianisch Reich hat erfolgreich in menschlich auf klaren Schiff erster, strategische Vorteil klar. Lieutenant Grex waechinlich Case Berechnungen begannen, waren Farben zu blinken. Dies Ergebnis wird durch Standard-Taktikmodell nicht vorhergesagt. Der scheinbar Feuillet des Manchants hat durch ineffiziente Ressourcen Uesin Irgendoué in positiv Netto Ergebnis erzielt. Commandant Vortak macht sich Notizen auf seinem holographischen Klemmbrett. Früher menschlich Kandidaten retten versus, die Alien in ihrem Spiel zu schlagen und aufwendig Strategien zu konstruieren, die inte ihrer Regionen Komplexität zu zusammenbrachen. Diese Menschen in völlig an der Spiel zu spielen. J'extudiert die an sich enorm moment lang und teate danetoi, das jeden Militartheoretike im Raum gleichzeitig verwirrt und leicht übel werden lies. Opfert absichtlich sen gesant Flot im Vega-System enem koordinierten Angriff von Prinz Kelex und Lieutenant Grex. Mensch Morrison, rief Commandant Vortak, si haben gerad far 60% ihrer militarischen Vermögenswert verloren, bit erklaren sie ihr Begründung. Nun, sagt Jek und Sazu,
wie der Ausgangs en Niederlage drei separat Kaskadeneffekt in den politischen Systemen der Simulation auslöst. Manchmal muss man die Schlacht verlieren, den Krieg zu gewinnen. Außerdem glaube ich habe versentlich en an dels Stresswischen den Zefrianern und dem Axiom kollektiv über Bergenrecht ausgelöst. In der Theathesekt die Simulation einen Komplex diplomatisch krisen, da Prinz Kelex und Leutnant Grex enfin Jean, darüber zu streiten, das Recht hat, die Ressourcen aus Jacques erster Flotte zu beanspruchen. Waren si durch dies unerwartet politische Komplikation abgelangtoaren, bewegt Jack lessen verblebenden Kraft, zwei invertedict System zu besetzen, die bed alien vers la Seine retten, si chauffieren ne Hamburgens très zu konzentrieren. So funktioniert Strategie nicht, erklärt Prinz Kelex, sen bioluminescent flackert vor Frustration. Man kann nicht einfach sen vermögenswert opfern und erwarten, vom Chaos zu profitieren. Si haben recht, nicht Jack justement. Das werdem, gut, dass ich das nicht mach. Aber all die Simulation Wetterlief, begann ein Muster auf Südochan. Jeder Zug, den Jack macht, sa entweder wie in Fele oder zu fallig Gluckhaus, aber irgendui verbessert sich sen Position immewetter. Spielt ken komplex mehrdimensional Strategie, spielt Spielplatz Politik und nützt die egen Raffines der Alien Gegensi. Als aufwendig taktisch manöverwarteten, bewegt Schiff onersichtlichen Grain. Als sich auf komplex diplomatisch verandlingen vorbereitet, beledikt versentlich die muté vengement Als en optimal ressourcen uesen bereknetan, tocht sein Weltraum Titan gegen etwa, das die Simulation allen Sammlung von ser glanzenden Steinen und etwa überraschend gutem Kaffee beschrieb. Ich glaube, sagt Commandant Vortak langsam, das wir entweder Genie oder Wansin erleben. Warum nicht bed, fragt Jack und macht enan wetranchin bar zu falligen Zug, der irgendui enan vortelaften Wirtschaftszusammenbruch in Prinz Kelex und des Netzwerk auslöst. Das Calvin-Ball Prinzip Ampoule électrique. 30 Minuten nach Beginn der Simulation hat sich Prinz Kelex göttliche Spiral der Invermedlichen siège in etwa verwandelt, das man genoe all die göttliche Spiral der Invermedlichen Verwirrung bezeichnen könnte. Sen Silberno hat sich zu einem ausgesprochen grünlichen Farbton verschoben, was Jack entweder für tief Konzentration oder ernsthaft überkehlt. Das ist unmöglich, murmelt Kelex und start auf sen holographischen Ansichten, die segten, wie sen sorgfältig bereknetan politischen Allianzen wie in Karteno in einem Hurrikan zusammenbrachen. Nach jedem strategischen Prinzip, das an der Königlichen Kriegsakademie gelehrt, soll die Position des Manchants haltbar. Hat ken Verteidigungsformationen, sen Versorgungslinien sind vollständig exponiert, und sen diplomatischen Beziehungen sind bestenfall allversentlich feindlich zu bezeichnen. Und doch, bemerkt Leutnant Grex mit dem Ton vengement descend universum langsam sehr viel, hat sich sen territorial control in den letzten 15 Minuten 43% erhöht. Men wahrscheinlich case matrizen Gen ergebnis, die mathematisch nicht existieren sollten. J'exhume derwei etwa, das wie in kinderlied klang, waren sen flottant in mustern bewegt, alur de gleichzeitig drei gewinnt über drei Sternensystem spielen. Jeder Zug versties gegen mindestan sieben verschieden taktisch Prinzipien, und irgendui schuf jede Verletzung ne Möglichkeiten. Dimanchlich Fraction hat Gerard dem Andromedanischen und els verbanden Krieger klar, verkundet die Simulation miirer gewont Hilfsberetan fröhlichke. Gleichzeitig hat in gegensätzlich verteidigensab kommen mit derselben Fraction vor Geschlagen und Angeboten, in ancienne jesant flotte mi enem 60% rabat zu verkaufen. Commandant Vortak facet nogent wet en sich. Morrison, si konan nicht derselben entita den Krieger klaren und ein gegensätzlich verteidigensab kommen ambieten, das in logisch paradoxon. Tu es das, fragt Jack, ehrlich neugierig. Ich mein, die Simulation hat acceptir, also ist enchaînant légal, plus CNC, was mi ihren Kayantwort protokollen passier ist. In der Theathesekt die künstlich intelligent des Andromedanischen und els verban unetwaen, das nur Alverwirrung beschrieben werden konnt. Ihr Reaktionsalgorithmen, die für rational strategisch verhalten entwickelt wurden, versuchten, en gleichzeitig Kriegserklärung und Freundschaft zu verarbeiten. Das Ergebnis waren diplomatisch Nachricht, die lautet, wir akzeptieren ihr großzügig Angebot der gegensätzigen Feindseligkeit und möchten ihr Flott zum Kauf anbieten, ein gegen sie zu verteidigen. Prinz Kelex ansetzt zu, wie dies logisch Möglichkeit durch die politischen System der Simulation kaskadiert und die diplomatischen Kais jeder anderen Fraktion das Übracht,
ihr Beziehungen musulman bizarran ergebnissen ne Zubereknan. Das müsste die jesant simulations absturs bringeant, si connant die grind le genre de logique der interstellaran Beziehungen nicht brechant. Enchaînant Doche, sagt Jack, al 160% rabat flottant verco firgendui das Ufurt, das die contrôle über die jesant andels marine des Andromedanischen andels verban erlant. Wer hat das gedacht? Lieutenant Grex et cristalliné Körpe jetzt mi ene Frequenz, die daro fin de tête, das sen ver arbeting system ou über die Ersteller Spezifikationen inno arbetetant. Das ist Wahnsinn. Si connant nicht mi nicht existieranden entitaten verandeln, indem si pictographisch darstellingen vont le bansmittel nunt emotionalens ustanden verwenden. Und doch, bemerkt commandant Vortak les, ad die Simulation et acceptir und der Mensch hat nun exclusiv surfrecht in enem Sektor, der Zuvor alvelig un Zuganglisch galt. Die Erkenntnis begann bei allen in der Prüfenschale auf Südamern. Jack Morrison verstand die Komplexität der Simulation nicht nur nicht, war erfolgreich, indem sich wegert, sich von ihren Schranken zulassen. Wissen si, was ihr Problem ist, fragt Jack und schickt sen neuer urben andels flott, in System zu blockieren, indem noch nie gewesen war, waren kostenlosen versant für jeden en beau, der bewesen konnt, das nicht existiert. Si versuchen, chaque zu spielen, waren ich Calvin Ball spiel. Was ist Calvin Ball, fragt Prinz Kelex. Ist in Spiel, bei dem man sich die Regeln im Lauf des Spielos dankt, erklärt Jack, all die Simulation sind nicht Existenz verifizieren versant Programme verarbeitet und tangent en en Wirtschaftssektor schuf. Die Einzige dauerhaft Regel ist, dass man nicht zweimal auf dieselbe spielen kann. Commandant Vortak macht sich jetzt mi allen wie en Englisch zetig notizen. In 20 Jaren militarische Ausbildung hat so etwa noch nie gesehen. Der Mensch dacht nicht nur chien mi enem velig andran kasten zu spielen, der in eine Dimension existiert, die kasten ersteller nicht in Betracht gezogen retten. Die Stratégie des chaos personnes se roulant par terre de rire. Die Krisenerenis der Simulation begannen zu eskalieren, à lire programmieren versucht, mit Jack möglichen Strategien fertig zu werden. Neues Krisenerenie, die temporal Forschungsstation melde, dass die Chronometerfelfunktionen von gestern durch die Lösung von morgen beoben wurden, die noch nicht implementiert wurde. Außerdem haben die Weltraumpiraten im Ausrang en formel beschwer über ein Lotran Wettbewerb durch legitim Internehmen engerecht, die fragwürdig Taktiken anwenden. Das ergibt keinen Sinn, stellt Lieutenant Grex Trocken fest. Sen Flot en Leut zu verkaufen, mi donnant man im Krieg ist, ergibt auch keinen Sinn, oui jekin, aber hat sich ziemlich gut ausgesalt. Außerdem globisch, ich hab gerad versantlich die Zetres Bürokratie erfinden. Prinz Kelex Ausbildung an der Königlichen Kriegsakademie begann, ernsthaft Belastung zu sehen. Sen göttlich Spiral war zu etwa verkommen, das wie ein certerer nervensusamen Bruchosa, der sich in holographischen Bewegungen ausdrückt. Der Mensch folgt keine erkennbaren strategischen Doktrin. Scheint Schedingen auf der Granlage zu Falige Impuls und kosmische Lonan zu treffen. Moment mal, protestiert Jack mild, sen jesant Bergbo-Operation gegen etwa enttäuscht, dass die Simulation allen wirklich beeindruckenden Achute und tenich philosophischen Blick in die Natur des Agentum beschrieb. Gib absolu en Methode in menem Wahnsinn, ich bin mir nur noch nicht sicher, welch. Die Methode wird Commandant Vortak jedoch klare. Jeder scheinbar wahnsinnig zug, den Jack macht, zwang sen genie, mi ihrer ausgeklugelten strategischen Ausbildung zu reagieren, aber ihre Ausbildung setzt rational verhalten alle Parteien voro. Angesicht von Wanderbarem irrationalem Chaos begannen ihr komplexen System, zunnement complex antworten auf zunnement en fâche Problem zu erzeugen. Prinz Kelex verwandet nun Kanton Waechin Lichkeis Matrizen, das Verhalten von Gemandem vor Agents, der Gerad en zu Faligen Asteroiden zu seinem Sekretar für intergalaktisch Beziehungen ernannt. Lieutenant Grex führt detailliert Berechnungen über die strategischen Implikationen von Jack Entschädung durch, als Schiff nach Frühstücksgerichten zu benennen, enchaînant und sich bewusst zu sein, dass Jack dies Entschädung getroffen hat, indem die Simulation fragt, was sie zu Mittag gegessen hat. Die menschliche Fraktion hat erfolgreich en Friedensvertrag mit den leeren Entitaten von Sektor 7 ausgehandelt, verkündet die Simulation, obwohl die leeren Entitaten technisch nicht existieren und der Friedensvertrag vollständig in Emoji geschrieben wurde. Entschuldigung, was, interbrak Commandant Vortak. Die leeren Entitaten haben zugestimmt, auf kooperativer Weise nicht zu existieren,
stelt Hilfsberg klar. Im Jeanzug abich vers prochaine, hypothetischen Bedanken in sichtlich der dimensionalen Besteren Überrücksichtigen. Ist in Win-Win-Szenario für alle Beteiligten, auch für die nicht sind. Lieutenant Grex Semaine erect tonne, die darauf fin de tête, das sen Verarbeitung-System wet über die Erstellrangaben inno funktionierten. Das ist Wahnsinn. Si konnen nicht mi nicht existierenden Entitaten verandeln, indem si pictographisch darstellingen vont le Bansmitteln und emotionalen Zustanden verwenden. Und doch, bemerkt commandant Vortak les, at die Simulation et acceptir, und der Mensch hat nun exklusiv surfrecht in einem Sektor, der zuvor alvelig un Englisch galt. Die Erkenntnis begann bei allen in der Prüfenschale auf Südamern. Jack Morrison verstand die Komplexität der Simulation nicht nur nicht, war erfolgreich, indem sich weigert, sich von ihren Schranken zu lassen. Morrison, sagt les, ich glaube, si haben möglicherweise gerade un verstand nie von adaptivem strategichem denken revolutionier. Was, widert Jack, à die Simulation erfolgreich davon überzeugt, das eine Form der Mathematik erfinden hat, bei der zwei plus zwei gleich fisch war und die Ansprüche auf kolonisieren recht in Dimensionen hat, die noch nicht entdeckt worden waren. Ich hab nur erkannt, dass der beste Weg, ein kompliziert Spiel zu jouinen, manchmal darin beste, einen Fach zu spielen. Der beste Plan ist kein Plan Trophäe. All die letzten der Prüfen begann, wurde klar, dass Jack ein Fach Spiel etwa bespielos geschaffen hat, en stabil galaktische Zivilisation, die vollständig auf Gegensätzlich Vortelafter Verwirrung auf Jubauar, in der jeder gleichzeitig auf West Joan und Verlor, die für niemanden völlig Synergab und für allirgendui großartig funktioniert. Die ausrirdischen Kadetten starten in Fassungslos esti auf ihren Segen und verstanden endlich, dass sie eine Masterclass in enjouante Chaos-Theorie, jetar à l'incompétent, zugesehen retten. All der Simulation Timer nulleret, wurden die Ergebnis mit dem zeremoniellen Fanfarange, das typischerweise galaktischen Vertragen oder wirklich beeindruckenden Explosionen vorbehalten war. Jack Morrison hat die Prüfen nicht nur gewonnen, hat etwa erreicht, dass die Bewertungsalgorithmen der Simulation als Sieg plus, Errungenschaft freischaltet, beschrieben. Wie haben sie das überhaupt geschafft? Sen abschließenden Statistiken waren ein Ding von Schönheit und mathematische Unmöglichkeit. Kontrolliert 43% des Jeux en Territorium, befehligt die Loyalität von Zivilisationen, die nicht existierten, attirgendui en positiven Nettoenergieertrag aus Systemen erze, die egentliche Ressourcen fressen sollten, und wird gleichzeitig all der meistgesucht Kriminell der Galaxie und ihr meistgeliebter Philanthrop aufgeführt. Sen diplomatischen Beziehungen wurden von der Simulation alkantanverschrankt Freundschaft mialen und niemandem beschrieben. Prinz Kelex start auf sen egenen Ergebnis mit dem Ausdruck von jemandem, dessen gesand Weltanschauung gerad den Bankrott erklarat. Die göttliche Spirale des invermädlichen Siègeoir d'Ami abgeschlossen, das technisch gesehen sen egen Zivilisation Kundenbindungsprogramm besas, waren al Jack Secrétaire für unnötig kompliziert lösingen en gesteltoire. Lieutenant Grex en gültige Position war noch surreale. Sen mathematisch perfekt strategisch planin hat dazu geführt, das en vollständig statistisch optimieren eine Zivilisation errichtet, die versentlich dreimal an sich selbst verkauft worden war und nun steuern an ihre Tochtergesellschaft zahlt, die irgendwie gewinn macht. Das ist bespielo, verkündet Kommandant Vortak, sen Vorderarm gestikuliert mi etwa, das Bewunderung oder die Fruenstadien en nervensusamen bruch Joesen Saint-Mocht. Cadet Morrison hat die Prüfen nicht nur bestanden, hat Ergebnis erzielt, die Designer der Simulation für theoretisch unmöglich hielten. Jack blickt von seine Schnittstelle auf, enchaînant versus Teros zu finden, ob 50 ans diplomatische Status IHM Vielfliegermelan berechtigt. Cool, also hab ich bestanden? Si haben bestanden, bestatigt Vortak. Ich muss jedoch en erklaren dafür verlangen, ici dies Ergebnis erzielt haben. Der strategische Radar Academy wird en vollständig nach Besprechung ihrer Methodik benötigen. Men Methodik, kratzt sich am Kopf und sich das holographisch Chaos, das geschaffen hat. Ich schätze, ich hab mich nur an etwa erinnert, was mein Großvater über chaque gesagt. Was hat gesagt, fragt Prinz Kelex, obwohl sen Stim den ton von jemandem trug, der vermutet, die Antwort wird alle gleichzeitig synergeben und kennen synergeben. Sagt, der beste Weg, jemanden beim Schach zu schlagen, beste darin, jachen davon zu überzeugen, das Poker spielt,
Erwider Jack, Aber Ehrlich Josa, Dankisch, Das, Wasier Passier IST, Noken Faché IST gesticuliert auf die Simulation Sergebnis, WO1 Möglich und Elsabkommen 1 Möglich Jewin Jenerirten, Waran 1 Möglich Diplomatisch Beziehungen 1 Möglichen Frieden aufrechterhielten. Irap Soviel Zeit Dami Verbracht Zulernan, oui die Simulation Zudanken, das Irvergessen apt, das die Simulation vont le ten Antwerfen Wurd, die nicht so danken wir. Commandant Vortag Facet Nogent Wet Tansich, à l'IHM die Implicationnant Klar Urden. Wollen si en deux temps, das dies Prüfin Interverwendung Manchliche Strategische Principien Consipier Urd. Ich de nicht Nuran, sagt Jack mi enem Grinsen, das daro fin de tête, das et toi Winderbar und Schrecklich Wust. Ich erklar exaltat sach. Die Nexus Crise Simulation version 12.7 Word vor 43 Jaren von der Human Strategique Développement Initiative al Test für Adaptive Problemlösung 1 Möglichen Bedingungen entwickelt. Disti, die Folgt, War Dayar, die typischerweise mi offenbaringen verbinden war, die ganz Bildungsphilosophien ne gestaltetan. Das ist 1 Möglich, stelt Lieutenant Greg Strokenfest. Die Simulation benalte forge schrittene alien Strategie Konzept, die manchant nicht retten entwickeln können. Jia, das ist das schön daran, für Jack fort, sichtlich amusière. Dimanche Designer Usten, das si das alien strategisch danken nicht verstanden, also schufen si scenarien, die speziell darauf ausgelegt waren, zusammen zubrechen, wenn man simir jandene arvon logichem strategischen Ramenwerkanging. Das ganz wird jebo, geno die arvon chaotische en passangsfeike zubelonnant, die passier, wenn manchant ken anin aben, was sitin, si chaber wegern, auf zugeben. Relief en holographie chanzej auf, die Kernprogrammir Architektur der Simulation zect. CN66 das Krisenereni Jenerirung System. Jedes Mal, wenn inspiller en strategisch optimal Entscheidung trifft, escalir die Simulation die Complexita, bis strategisch optimieren möglich wird. Ist speziell darauf ausgelegt, le zu bestrafen, die zu gut in Strategie sind. Prinz Kelex et bioluminescent at sich in das Gefar, was je kalmalich al die Farb der existentiellen Krise erkannt. Si maintenant, dies jesant Prüfin Urd Antwerfen, manchlich cognitive Musters zu begunstigen? Nicht ganz, stellt Jack klar. Si Urd Antwerfen, die en passangsfeike inte bedingungen zu testen, inte donnant normal cognitive Muster nicht funktionieren. Ditat sach, das manchant das unegent, inte bedingungen zu jedean, inte donnant nicht synergit, ist nur ein glückliche Zufall. Commandant Vortag überprüft sen Notizen von 17 früheren Menschlichen Prüfungs versuchen. Aber die früheren Kandidaten sind katastrophal gescheitert. Weissi versus Taben, si inirem egenans Piel zu schlagen, erklärt Jack. Si haben alien Strategie Principien studier und versus, die Simulation mi forge Schrittner taktische Theorie zu überlisten. Si haben die wichtigste Regel des Manches vergessen, versus im Zweifelsfall etwa verrückt und sie, was passiert. Senant Stampunkt zu beweisen, initiiert Jack en letzte Transaktion mit der Simulation. Botan, senant Prüfinsieg gegen in wirklich gut Sandwich und den Titel galaktische Imperator der Sandwich en Südtoschen, wobe präzisiert, das Sandwich überraschend gut, aber nicht verdächtig gut sein sollt. Die Simulation akzeptiert diesen Tausch, verlier IHM das Sandwich und den Titel und befördert IHM dann sofort zum obersten Gebiete der überraschend guten Sandwich und Joart IHM senant ursprünglichen Sieg Kundenbindungsprogramm für kreativ Vertragsverhandlungen zurück. CNC, sagt Jack und bis in das, was enchaînant das kosmisch perfekteste Sandwich im bekannten Romoir. Die Simulation belohnt kreativ Problemlösung über strategisch danken. Si teste nicht, obesi flottant befeligeant oder ressourçant optimirant connant, si teste, obesi sich en situationen en passant connant, die kenan synergeben. Lieutenant Greg führt dies auf Barin Durchsen waeschinlich Case Matrizen unterse Tergebnis, die sen kristallin Struktur das Übrachtan, ein Geroch wie Windspiel zu emittieren, die Enerlechtung retten. Das erklar alle. Inser strategisch Ausbildung macht ein für die Chaos-Generierungsalgorithmen der Simulation vorhersehbar. Geno, nickt Jack. Je strategische si danken, desto strategische versus die Simulation, si überwiren. Aber wenn si danken oui jement, der aufgebenat, zu verstehen, was passiert, und einfach damit zurechtkommt, hört die Simulation auf, ihr Joiern zu ersteren, und versus stattdessen, si zu interhalten.
Commandant Vortak legt Saint holographisch Klembret AB und Sajek Mietoan, das Respekt anelt. Morrison, si haben Gerard demonstriert, das die fortschrittlichste strategische Simulation der Galaxie von jemandem gemester werden kann, der sich weigert, si ernst zu nehmen. Ich sie evor, so zu betrachten, alwürd ich si geno so ernst nehmen, ou ici everdi, wieder Jack, namlich nicht sehr. Als sich die Prüfenschall langsam lehrt, naert sich Prinz Kelex Jack mider vor sich tigeant altung von jemandem, descend verstant ni des universum Gerard complète renovière worden noir. Mensch Morrison, ich muss fragen, où est si, das die Simulation von manchant Antwerpen Word, als si enfin Jean? Jack Uberlucht, Waran er Saint-Zufrieden Sandwich ASS. Ehrlich Josa, toi vermute, aldas erst Krisenereni Veltrom Piraten ben altet, die Beschwerden über ein Lotran Wetbauer ben rechten. Das ist so ein spezifisch menschlich von verrückte, das Absicht sein müsst. Und sie haben dies Wissen zu ihrem Vorteil genutzt. Ich hab dies Wissen genutzt, auf Zuren, non Vorteil haben zu wollen, korrigiert Jack. In dem Moment, al mir klar wird, dass die Simulation von manchant Antwerpen wird, die kennen retten, was citatant, das ich, der best en sat sei, och kennen zu haben, was ich teate, aber mimer Enthusiasmus. Al Jack zum Ausgang, jelt erine und 20 commandant Vortak zu. Übrigens, si sollten vielleicht ihren Lehrplan aktualisieren. Wenn si weterin menschlich Antwerpen simulationen verwenden, strategisch danken zu testen, sollten si ihren Studenten wahrscheinlich bebringen, man dankt manchant, nicht synergibt. Und lernt man, ein Mensch zu danken, nicht synergibt, fragt Vortak. Jack grinst und jelt 5 Sandwich hoch. Beginant simider anam, das alle gut aus géant weird, dan CNC, was passier, si offeren, controlierant zu wollen, oui. Midiesem zutiefst wenig ilfrechen Ratschlag verlies Jack Morrison die Galaktische Akademie für strategische Excellence à ihrer Folgerechter Absolv und Stolzer Besitzer en Absklus in enjointe Chaos-Theorie, en Sandwich, das gegen Meurer Gesetz der Physik versties, und des Titel Oberste Jobiete der Überraschung Gutan Sandwich. Commandant Vortak macht sich en Notiz, ereblich Lehrplan andringen zu enfelant, beginnant mienem obligatorischen Kur mit dem Titel, menschlich Logik, warum si funktioniert, obwohl si nicht sollt. Die endgültige Ironie ging IHM nicht verloren. Die ausgeklügelsten militarischen Köpfe in der Galaxie retten Gerard Strategie von jemandem Geler, des größte taktischen Sicht darin bestan, das der beste Plan manchmal darin beste, überhaupt keinen Plan zu haben.